Dieses zu veräußernde 7-Zimmer-Einfamilienhaus steht in Berlin. Das im Jahr 1987 erbaute Objekt wird über eine Ölzentralheizung beheizt. Das Haus verfügt über einen Carport-Stellplatz. Es hat 2 Badezimmer, eine Gästetoilette und einen Keller. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 422 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 200 Quadratmetern auf. Das Objekt hat einen Kaufpreis von 493.000 €. Gern beantworten wir Ihre Fragen. Kontaktieren Sie uns.